Assalamu alaikum, liebe Kinder. Willkommen zum 9. Tag vom Ramadan-Kurs. Heute werden wir wieder die Geschichte von Isra wal Miraj lesen. Als erstes stelle ich euch die Frage, und zwar: Nach wohin reiste der Burak mit Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Schreibt euch oder merkt euch die Antwort und ich werde es am Ende vom Video nochmal sagen. Kommen wir jetzt zu unserer Geschichte. Nach dem 7. Himmel wurde der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in die Gegenwart Allahs des Erhabenen gebracht. Hier gab Allah die Gabe des Salahs und befahl, dass alle Muslime das Salah beten sollten. Der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nahm Allahs Befehl an. Als er ging, traf er Musa a.s., der ihn fragte, was Allah ihm gegeben habe. Der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam antwortete ihm, dass Allah ihm und alle Muslimen befohlen habe, 50 Mal am Tag zu beten. Musa a.s. forderte ihn auf, zu Allah zurückzukehren und ihn zu bitten, die Anzahl der Gebete zu verringern, also weniger zu machen, da 50 Gebete am Tag für die Muslime zu schwierig seien und sie das nicht schaffen würden zu beten. Der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kehrte zu Allah zurück und bat darum, die Zahl der Gebete zu verringern. Allah stimmte zu und schließlich wurden die Gebete nach vielen Bitten auf nur 5 Gebete pro Tag reduziert. Der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sah in dieser Nacht viele erstaunliche Dinge, darunter viele der Wunder des Paradieses, das Allah für diejenigen vorbereitet hat, die harte Arbeit und gute Taten tun. Was für eine schöne und wirklich besondere Nacht war dies für den Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und auch für uns alle. Was für ein wundervolles Geschenk, das uns Allah subhanahu wa ta'ala geschickt hat. Das Geschenk des Salahs. Das Gebet reinigt uns nicht nur von unseren schlechten Taten, sondern bringt uns auch näher zu Allah. Wir werden Allah nie vergessen, wenn wir 5 Mal am Tag beten, und wir werden uns immer daran erinnern, ihn für all die Dinge zu danken, die er uns gegeben hat. Und das Gebet wird als ein Licht in unserem Grab erscheinen. Jetzt kommen wir zu meiner Antwort von der vorherigen Frage. Und zwar, es ist die Moschee Aqsa gsi, wo der Burak Muhammad sallallahu alaihi wasallam angebracht hat. Also, das wär's für heute. Ich hoffe, ihr habt alles verstanden und wir werden uns inshallah morgen wieder sehen. Assalamu alaikum.